Salut zusammen, heute ist Samstag, Motivation, ich bin mir sogar da, Mann. So wie jeder Nigga Boy, frisch angelegt und was auf Arbeit, weißt. Aber nee, es ist nicht so, man, ich bin heute sogar nicht motiviert, ich bin heute nicht zufrieden. Ich bin sogar aggressiv. Wo ich habe heute Nachricht bekommen von einer 13-jährigen Frau. Und zwar dort steht: "Sali Rasch, ich und mein Freund sind eine Woche zusammen und der hat mich gestern mit meiner Schwester betrogen. Was soll ich machen? Bitte hilf mir. Ich liebe nicht so sehr, ich wollte nicht verlieren." Komische Situation, man. Komm, ich bin selber überfordert, ja. Aber erstens, ich wünsche dir gute Besserung, wo das, wo du hast, ist eigentlich ist Krankheit. Mit 13, ich weiß nicht, was du überleben wirst. Dann, wenn ich 13 bin, ich bin in Afrika, in Afrika. Und ich bin mit meinen Großeltern aufgewachsen. Jedes Mal, wenn meine Großeltern sie haben, kussen, ich habe nur zwei Möglichkeiten gehabt. Entweder du gehen oder dead bleiben und Augen zu machen. Und jedes Mal, wenn ich meine Augen zugemacht habe, ich bin immer ich schlafe. Und darum habe ich mich immer entschieden, rauszugehen. Und ich habe nicht gewusst, wie lange eigentlich es Kuss dauert. Darum bin ich so immer nach 4 Stunden zurückgekommen. Also das heißt, wenn ich am 8 Uhr aus dem Haus kam, aber komme ich so um 12 Uhr wieder rein. Und dann bin ich von meinen Großeltern geschlagen worden. Und ich habe mich geschämt, ihnen zu sagen, ja, ich bin gegangen, so lange, wo ich irgendwo war, dass die 40 Kurse. In der Situation kann ich dir nur mehr sagen, wenn ich dir wär, ich würde nächste Woche in Kirche gehen oder sogar morgen in Kirche gehen, Gott bedanken, dass du eigentlich in Schweiz bist. Wo wenn du in Afrika wärst und dann siehst du jemand mit 13, jemand hat sogar den Herz gebrochen, zuerst du hast deine Mutter können sagen, was du mit 13 überleben wirst. Und eben, wie gesagt, ich bin selber überfordert, man, ich weiß nicht, was machen. Auf jeden Fall, Brille muss kommen. Ich bin gegangen, ich wünsche dir gute Besserung und konzentriert an deine Arbeit, man.